CT. Sagt er, sie mag. Über was redt er? Chakari. Jimny Chakari. Über Mode, sag ich das richtig? Schaut so aus. Mablarsa Day, Shippy Bebsa Zimza Zaga Day. Der neueste Schundroman. Ist ja fertig. Jawohl. 124 Simoleons. Ach so, das ist gut. Das ist doch ganz gut. Mit jemandem chatten. Ja, Moment, chatten. Du kannst doch gleich weiterschreiben. Jetzt haben wir nämlich den vierten Roman abgeschlossen. Kann man gleich den fünften anfangen. Und zwar, was machen wir denn? Humoristischen. Machen wir das? Bunte Binde. Gut. Bin ich einverstanden. Und der Mikey, pass auf, wie schaut das aus? Was braucht er für die Arbeit? Moment. Haben wir die Fähigkeiten? Nochmals. Er braucht, oh. Einen mehrer. Im Moment hat er fünf. Er braucht sechs zum Aufsteigen. Ah, schön, der tanzende Vampir. Er tanzt wieder. Und er möchte dann an Kai anrufen. Der Mikey möchte dann an Kai, jetzt nimmer. Und mit dem möchte ich jetzt irgendwann mal wieder nach China fahren, gell? In den Urlaub. Denn wir müssen noch Kung Fu lernen. Wir sind immer noch kein Großmeister des Kung Fu. Wir haben noch nicht mal einen zusammengeschlagen. Das machen wir dann in China. Ja, die Carla ist ein Multitalent, die kann alles. Gartenarbeit hat's perfektioniert. Beim Schreiben hat's schon fünf. Was hat's so? Logik. Angeln, kochen kann's, ja. Was hat er? Erfinden. Fähigkeit Level 6. Und dennoch tut er sich dauernd anzünden. Er kann aber auch feilschen, der ist auch ziemlich fit eigentlich. Kann ich den jetzt... Jetzt geht die Sonne unter, gell? Jetzt geht die Sonne unter. Jetzt könnt ich den eigentlich ausschicken. Zum Gartenpflegen. Das machen wir. Das ist irgendwo möglich. Nicht möglich. Jetzt halt. Okay, Vampir, raus mit dir. Raus an die frische Luft. Amüsier dich im Garten. Ja, ich tu immer noch mein Ding bestaunen, schön. Das schaut gar nicht so schlecht aus. Hat schon passt. Und das da schaut auch gut aus mit dem Eck da. Wenn man das ein bisschen vergleicht, am Anfang, wie wir da eingezogen sind, dann war das ja ziemlich leer, gell? Da war ja nix, da war es ja nur mit so blöde Stauern. Moment mal, wenn ich das so mach, seht ihr das? So schaut das im Moment aus. Das da drüben haben wir aufgebaut, den ersten Stock. Aber wenn wir mal die Kohle beieinander haben, werden wir auf jeden Fall mal umziehen in was Größeres. Dann hätten wir ein größeres Grundstück, kann ich mehr rumbauen. Und kann mich da austoben. Oh, schön ist das hell. Gottes Willen, der hellste Platz im ganzen Grundstück. Weiß nicht, machen wir da hinten Lichter noch hin? Ich weiß nicht. Wenn wir da auf den Zaun rauf. Wobei. Na, das passt ja so, oder? Mit den Lampen. Das passt schon so. Da stehen bloß die Pflanzen. Wir brauchen's grad da hinten hell. Da ist sehr hell, schön. Okay, wann kommt der wieder heim? Um 9, gell, hat er gesagt. Um 9. Er könnt noch ein bisschen Teammitglieder treffen. Okay, das machen wir. Und der ist im Stadion, oder was? Nein, is er net. Wo is er da? Was is das? Is das Stadion? Turnhalle oder was? Oder doch Stadion? Ich weiß gar net. Keine Ahnung. Kenn mich eh net aus. Ich glaub schon, oder? Das Stadion. Gut, was auch immer. Was macht der Kerl? Konfliktbewältigung. Lies Umgang mit schwierigen Spielern, um deine Jobleistung und die Beziehung zu deinem Chef zu verbessern. Okay. Wo gibt's das Bieri? In der Bibliothek oder was? Verbesserte Jobleistung und verbesserte Beziehung zu Vorgesetzten. Hat er das Buch gekriegt, oder wie? Hat er. Gut. Das könne mer ja, wenn er heimkommt, lesen, oder? Er is noch fit. Er is noch relativ fit. Was is da draußen los? Wer is das da? Schmarotzer, schön, ein Schmarotzer. Der Carlos Lott, wieder mal. Und der fotografiert den Mikey, nan Kerl, beim Gärtnern und trampelt durchs Blumenbeet. Er flucht schon wieder, er flucht immer. Sollen wir ihn umwandeln oder was? Machen wir ihn zum Vampir. Geh her da. Ich beiß dich. Na, was jetzt? Sei nicht so schüchtern. Trau dich. Moment, ich sauf einmal schnell. Ich sauf mich satt. Bleib da. Wo rennst du hin? Der Kerl hat Durst. Ja, was jetzt? Lacht er sich kaputt. Er lacht über seine Dummheit. Ja, Carlos, was is jetzt? Magst du gebissen werden? Geh her da. Jawohl. Oh, schön. Kriegt das Pluspunkte sogar. Das gefällt ihm. Okay, wo is der Mikey? Der is grad heimgekommen, oder? Da is er, da steht er dann. Das ruckelt, warum ruckelt das? Und der kann noch mal schnell lesen, beim Moment. Lesen. Und das dauert einen Moment, gell? Gut. Ja, Kerl, bist du fertig oder was? Er muss pissen, gut. Und die Carla hat den sechsten Level erreicht. In der Fähigkeit Schreiben. Und ich hör schreien, gell? Ich hör schreien. Was schreit's? Sie hat keinen Bock mehr. Das heißt, sie darf was essen. Okay, Abendessen. Ratatouille is, was is das? Das is ohne Fleisch, oder, moin ich? Kann das sein? Das is doch bloß mit Gemies, oder? Hoff ich zumindest. Sehen wir gleich, wenn's wieder kotzen geht, dann war das mit Fleisch. Weil sie is doch Vegetarierin. Schier, was macht er? Also, ich mein, der scheißt die Katzen zusammen. Der Willi versteht bloß Bahnhof. Gut, der Willi hat einen Auftrag. Haus bewachen. Vor Paparazzi. Wenn's kommen, einfach ins Gesicht springen. Hilft immer. Was macht denn sie jetzt? Ratatouille? Macht man das da im Herd drin? Ich mein, das is ein Eintopf oder sowas. Was auch immer. Und sie is müde, gell? Wenn wir bald schauen, dass sie bald ins Bett kommt. Unbehaglich. Karl, raim du mal den Müll weg. Raim des mal weg da hinten. Unmöglich. Lass des immer rumliegen. Und die saubere Wäsche gehen holen. Können wir eigentlich da dran rumbasteln, nicht, oder? Was? Upgrade. Zuflusssystem. Was heißt denn des? Machen wir mal. Wahrscheinlich bringt er sich mit der Waschmaschine um. Zum Zutrauen is ihm. Ich trau's ihm zu. Wer schlaft da? Der Willi, was macht der da draußen? Spinnst du? Jetzt hab ich doch. Da drinnen hab ich ein Kissen schön. Da schlaft er nicht. Ach so, der soll das bewachen. Das kann er doch da machen, oder? Hast du gegessen? Jawohl. Schick mir's ins Bett. Moment einmal. Ich kann doch schnell. Moment. Jetzt is nämlich heraus ein neues Bett kaufen, oder? Und zwar das gleiche, wie der Karl hat. Aber ein bissel anders von der Farb her. Das machen wir so. Aber teuer. Aber die kriegt eine andere Decke. Von der Holzform her, von der Farbe her, lass ich es gleich. Aber wir brauchen eine andere Decke. Teppich und Läufer. Wobei, Moment, haben wir irgendwas anderes? Textilien. Irgendwas Weibliches, rosa. Ich glaub nicht gut, oder? Gottes Willen, schaut nicht gut aus. Oh, wobei, das da. Müssen wir das grad ein bissel anpassen. Rot. Da machen wir ein bissel grünlicher. Wobei. Und Moment, da machen wir grün. Das sind ihre Farben. Gut. Das passt schon. Das sind ihre Reggae-Farben. Das passt zu ihr. Was hat's denn da? Ratatouille, ach so, das liegt noch rum. Jetzt trinkt sie einen Kaffee, schau dir das Rindviech an. Das sollt doch ins Bett gehen. Scheiße, jetzt schlaft die nimmer. Ach so, er tut basteln. Oder bringen sie ihn um? Ist er schon tot? Na, lebt noch. Aber wir wissen, er stirbt ja nicht. Den bringt ein Stromschlag nicht um. Da muss schon was Härteres kommen. Pass auf, aufräumen, Reste wegstellen. Und dann kannst du noch, ja, jetzt ist, glaub ich, eh wach, oder? Schlafen tut die nimmer. Liegt das? Schlaft nimmer. Okay, dann kannst du mal das machen. Oh, ganz schlecht. Wirf dir das da hin. Und er steht und rührt sich keinen Meter mehr. Hast du keinen Hunger, oder was? Gehen wir zum Essen. Wir haben Ratatouille. Frisch aus dem Kühlschrank. Mit Beigeschmack.